Noch ein kurzes Wort zu dem häufigen Thema des Zähneknirschens, des Bruxismus, des Pressens. Dort haben wir eben die meisten Sachen schon angesprochen, auch nochmal zur Zusammenfassung. Ein häufiges Thema. Man kann natürlich auch sich mit einer Schiene behelfen, sollte man auch tun, einer nächtlichen Bissschiene, wenn dieses Thema sehr ausgeprägt ist. Aber man muss oder sollte nach Möglichkeit auch eben diese genannten Dinge eben anschauen. Und sehr häufig finden wir dort Ursachen und kann sehr häufig dieses Thema auch verbessern, dann des Pressens oder des Bruxismus. Natürlich alle Irritationen von überall her, wie wir gesehen haben, das Ganglion trigeminale, Irritationen generell der Kopfganglien, die obere Brustwirbelsäule, Halswirbelsäule, Atlas-Axis, wo es sehr häufig Themen gibt, aus verschiedenen Ursachen muss man angucken, temporales Läsionen des Seitenknochens, Coxe, Hüfte, Becken, urogenitaler Stern, Schwerkraftlinien. Sehr häufig sind auch Mineralstoff- und Vitalstoffmängel, welche sich natürlich auf das Nervensystem negativ auswirken, auf die Entspannung von Muskeln, auf des Nervensystems. Diese sind auch häufig mit auslösende Ursachen von Bruxismus oder nächtlichen Pressen. Dort gibt es auch häufig Mangelerscheinungen. Das kann man in der Praxis sehr gut austesten. Mache ich sehr häufig eben, dass man da mal schaut, ob dort Mängel vorliegen. Und dort gibt es wunderbare Präparate, wie man das nochmal ausgleichen kann. Man kann auf die Ernährung achten. Da muss man eben auch dann sich dort Tipps geben, um dies auszugleichen. Parasiten und verschiedene Toxine wirken sich sehr besonders auf dieses Bruxismus-Thema aus. Dort gibt es auch ausführliche wissenschaftliche Arbeiten und wir sehen es natürlich auch in der Praxis, wenn wir an den Parasiten, wenn diese vorliegen, arbeiten, dass wir diese halt ausscheiden, wenn wir entgiften, wenn Giftstoffe vorliegen, wenn wir am metabolischen Level arbeiten, dann sehen wir häufig mit der Zeit Verbesserungen von diesem Bruxismus-Thema, wenn natürlich auch alle anderen Sachen irgendwie einigermaßen passen. Schauen Sie sich vielleicht am besten auch das Video über das Detox, über das Entgiftungsthema an. Dort habe ich auch über diese Dinge sehr ausführlich gesprochen. Natürlich Stresse verschiedener Art, psychische Stresse. Es gibt auch sehr viele unbewusste Stressfaktoren, welche uns immer wieder übertrieben stressartig reagieren lassen auf Dinge im Außen. Dort ist zum Beispiel auch die Arbeit an endokranialen Spasmen. Dort gehe ich jetzt nicht näher darauf ein, mache ich ein extra Video dazu. Also Einprägungen in den Flüssigkeiten am Gehirn kann man dort sehr gut arbeiten. Mit Hypnose kann man dort sehr gut arbeiten. Noch Meditation kommt alles noch. Geistige, emotionale Zusammenhänge, eben endokraniale Spasmen. Und sind wir überhaupt auf dem richtigen Lebensweg? Sehr häufig entstehen eben Stresse und verschiedenste emotionale und psychische Probleme dadurch, dass wir unsere inneren Anlagen, jeder Mensch hat ganz besondere innere Anlagen und Talente und hat sich mit seiner Seele wohl irgendwas vorgenommen im Leben. Ich bin mir sicher, dass das Leben nicht irgendwie zufällig halt ist, dass wir halt zufällig irgendwie da sind, so halt so, ohne Sinn und Zweck. Ich bin überzeugt, jeder Mensch hat eine Seele, welche ein ganz bestimmtes Ziel in diesem Leben hat. Und immer wenn wir nicht auf diesem Lebensweg sind, unsere Ziele uns persönlichkeitsmäßig nicht weiterentwickeln und nicht eben in unseren Lebenssinn weit rein entwickeln, unsere Talente nicht leben, diese nicht entdecken erstmal, entwickeln und ausbauen, dann entstehen sehr große Stresszustände im Nervensystem, im Organsystem. Und man kann an dieser Ebene sehr gut arbeiten und kann dort sehr gute Hilfestellung auch geben. Und jeder Mensch muss natürlich auch selbst eben seinen Brillanten in sich an diesem feilen und sich selbst zur besten Version machen, die man sein kann. Das ist eine Lebensaufgabe, aber sehr häufig in unserer derzeitigen Kultur wird eben diese Ebene vollkommen außer Acht gelassen. Man ist so ferngesteuert, so durch alle möglichen Ersatzbefriedigungen, durch seltsame Dinge eben so entfremdet von sich selbst. Und das ist ein Riesenproblem, ein Thema, das ja mindestens genau so viele Störungen körperlicher Art verursachen kann wie alle anderen Ursachen auch. Man kann auch natürlich Geist und Körper nicht trennen, es ist immer die gleiche Medaille. Wie wir aus der Quantenphysik wissen und wie wir in der Praxis sehen. Und in meinen Seminaren über diese Dinge gibt es unglaubliche Aha-Effekte. Das ist immer sehr spannend zu sehen, wenn
die Lichtlines bei den Leuten aufgehen.